Gut 1 Million Menschen besuchten an diesem Wochenende die Mainmetropole und feierten mit viel Programm und Tamtam das 25. Jubiläum der deutschen Wiedervereinigung. Das Land Hessen war in diesem Jahr der Ausrichter der Feierlichkeiten und zu Besuch kam natürlich auch die Kanzlerin. Mit einem Eintrag ins Goldene Buch der Stadt war der offizielle Teil schnell erledigt und die Party konnte beginnen. Wir sind jetzt erst durchgelaufen hier und haben jetzt diesen Gang mal durch auf dieser Mainuferseite und schauen jetzt halt mal die andere Seite noch an. Wir werden gucken, einen schönen Tag draus zu machen. Wir waren gestern auf dem Konzert von Crow und heute laufen wir hier die Meile ab und gehen dann noch auf ein Konzert von Sarah Connor. Ich war überall, in jedem Zelt waren wir drin und haben uns alles angeschaut, ja, von Deutschland, die Städte. War sehr schön. Wunderbares Wetter, wunderbare Atmosphäre und wir feiern den Tag der Deutschen Einheit. Aber nicht jeder war in Feierlaune. Mitten in der Stadt fanden sich die Anhänger von Die Partei zusammen, um gegen die Wiedervereinigung und politische Inhalte zu protestieren. Ein bisschen verspätet vielleicht, aber dafür umso enthusiastischer forderte man die endgültige Teilung Deutschlands. Wir feiern heute 25 Jahre deutsche Zweiheit. Alle feiern die Einheit, wir feiern die Zweiheit. Die Partei baut die Mauer wieder auf. Wir finden, ein Deutschland ist nicht genug. Deutschland ist so schön, wir brauchen zwei davon. Wer ein richtiger Einheitsbürger ist, lässt sich von ein paar Querulanten den Spaß nicht verderben. Und so war das Fazit unter den Gästen auch recht einheitlich. Wunderschön, wunderschön. Viele Leute, alles nett, alles prima. Na, ganz großartig. Super, sehr schön. Very nice. I enjoy it. Ich finde es sehr schön. Die Leute haben sich sehr viel Mühe gegeben. Es gibt viel zu sehen und ich komme wieder gerne hierher. Am Paulsplatz, dem Römer und am Mainufer wurde 3 Tage lang gefeiert. Und wen es nicht zu den großen Bühnen mit den großen Namen zog, der konnte auch, egal ob vom Ost- oder Westufer kommend, anderswo gute, handgemachte Musik genießen.